Hey Leute und willkommen zur zweiten Folge oder sogar dritten Folge, wenn man die erste mitzählt, Wizard 101. Und ja, wie ihr seht, das sind alle meine Zauberer. Kann ich euch mal kurz zeigen, denn das wollten noch ein paar Leute sehen, habe ich gerade gesehen. Genau, das ist mein 120er Sturm, wie gesagt, und mein 120er Feuer, der hat noch nicht angefangen in der neuen Welt. Er schon ein bisschen, der ist fast vorm Aufstieg. Und ja, das ist mein Balance, das ist mein Tod, bei dem ich das Stufe 50 Elixier ausprobiert habe. Aber den benutze ich kaum, nur für PvP irgendwie. Das hier, Leute, das ist mein Eis, der Stufe 88, wie man sieht. Und das ist mein Let's Play Charakter, weil mit dem möchte ich halt bis 100 gehen, mit dem habe ich immer nur Stufe 50 PvP gemacht und ja. Genau, dann geht's heute weiter. Und ja, Grüße gehen raus an Angel Eisbrüse, falls er das hier irgendwann mal sehen sollte, weil ich habe auch mit meinem anderen Kanal, Makio Ketzki, unter seinem Video geschrieben, wegen dem, weil er hat ja so ein PvP Guide oder also Tod PvP, so Tipps halt rausgebracht für Tod. Und ja, habe ich ihm drunter geschrieben, das ist ganz geil für meinen jetzigen Tod, den ich halt leveln will, weil ich zu faul bin, die anderen zu leveln auch gerade. Und ja. Genau, heute in der Folge sollten wir mit Lady Auriel im Heckenlabyrinth sprechen. Da gehen wir jetzt auch nämlich mal hin. Und ja. Wie geht's denn euch so, Leute? Mir geht's eigentlich ganz gut. Eigentlich. Ja, genau. Irgendwas wollte ich gerade noch sagen. Ach ja, genau, schaut mal auch bei Vincent vorbei. Wegen dem ist das mit dem Tod hier eigentlich geworden. Also ich habe es mir schon vorher überlegt, aber er hat diese komische Frau gespielt, irgendwas mit SSD, Ceres, oder keine Ahnung wie die hieß, in seinem Let's Play. Und ja, die kann ja auch heilen und angreifen, deswegen habe ich dann an Tod gedacht, ein Wizard, und dann musste ich einfach ein Let's Play drüber machen, weil ich wollte Tod schon immer mal Let's Play bis 120 und 130 ja jetzt sogar, und ja. Gepriesen sei das Licht. Endlich ist jemand gekommen. Etwas hat meine Elfenfeen böse gemacht. Ja, danke, dass du in diesen Zeiten zu mir gekommen bist. Oh, Stufe 3, glaube ich. Bin ich mir sicher, dass du meinen Elfenfeen helfen kannst. Bitte begib dich zum Einhornweg und besiege einige dieser Elfenfeen. Sammle den Staub, den sie hinterlassen. Ich weiß, dies ist eine unangenehme Aufgabe, aber sie muss getan werden. Sei vorsichtig. Ja, genau, wir sind jetzt Stufe 3 und haben noch eine Seraph-Goldkarte bekommen. Die könnten wir... Ja genau, das hat sich jetzt alles umgestellt hier. Wir können gleich die mal hier reinpacken. Und ja, ist der kopflose Reiter von unserem Haustier und unsere Schläge. Und ja, ich bin mit Tod echt zufrieden, Leute. Tod ist auch einer meiner Lieblingsschulen. Meine Lieblingsschule ist halt Sturm. Und danach kommt Feuer und danach würde ich sogar sagen, kommt Tod. Und ja, genau, dann sollen wir jetzt hier mal welche besiegen. Und ja, dann let's go. Ja, da ist Nathan Eishauch, glaube ich, hieß der. Grüße gehen raus. Weil ich habe ja gesagt, alle, die ich hier sehe und die das hier sehen sollten, grüße ich natürlich. Und wenn Freundschaftsanfragen offen sind, dann immer her damit. Er hätte ruhig zu uns reinkommen können, ich hätte jetzt kein Problem gehabt. Also die unteren Todeszauber, die heilen halt noch nicht auf und der kopflose Reiter auch noch nicht. Aber die späteren, wie der Ghoul, den wir als nächstes bekommen werden, der heilt dann auch schon. Und ja, mal sehen, wie lange wir den Rekord halten, nicht mit Tod zu sterben. Und ja. So, die ist fast tot, da gehen wir jetzt nicht rein. Wir holen uns die hier vorne. Genau, greifen sie auch gleich mal mit einer Finsterfee an. Und ja, ich finde, wie gesagt, Tod ziemlich cool. Und ja. Freue mich auch schon, wenn wir Stufe 5 sind und unseren neuen Zauber bekommen und ihn dann mal ein bisschen mehr aufmotzen können. Nicht nur vom Angriff, sondern auch vom Aussehen und ja.
Ich habe ja gesagt, dass ich ihm einen Fledermausschwarm geben will, den man aus diesem einen Pack ziehen konnte, also wo man komplett eine Fledermaus ist. Weil wer meinen Kanal Mark Juketski so verfolgt hat, oder Kajutski, wie es ja richtig ausgesprochen wird, der weiß, dass ich Vampire über alles liebe, weil Kajutski heißt ja auch Vampir, das ist ja japanisch für Vampir, und genau. Da finde ich das ganz cool mit diesen Fledermäusen. Ich spiele ja auch gerade in Yu-Gi-Oh! Das Vampir-Deck aus Dark Saviors. Ich habe zwar noch nicht alle Karten, da wird auch noch ein Video auf Yu-Gi-Oh! Freaks kommen. Aber ich habe sie jetzt so ein bisschen mit den alten gemixt. Darüber könnte ich eigentlich ein Deck-Profile machen, oder? Weil, klar, Vampire sind nicht Meta und wie ich es jetzt spiele sowieso nicht. Oh, verpatzt, schön. Aber ist ganz gut eigentlich. Ja, probieren wir es ein zweites Mal. Aber es war wieder so klar, dass wir am Anfang gleich wieder verpatzen, weil es hatten viele meiner Charaktere. Bloß was krass ist, mein Sturm nicht die Schule, die am häufigsten verpatzt, hat nicht als erstes verpatzt wie meine anderen Charaktere. Feuer und Sturm waren, glaube ich, die einzigsten Charaktere von mir, die nicht gepatzt haben. Und wo kommt der denn jetzt her? Okay. Und ich glaube, also unter meinen 50er tot, weil ja, den habe ich ja nicht gelevelt, den hatte ich ja gleich das 50 Elixier gekauft. Und ja, ich finde es lustig, wie der Kürbis so springt. Genau. Du bist mit Feenstaub zurückgekehrt. Bitte gib ihn mir, damit ich den Grund der Verderbnis ermitteln kann. Lady Oriel ist sichtbar erschüttert. Sie wurden verwunschen von etwas Untotem. Das ist gar nicht gut, dass sich das Böse so frech hier breit machen kann. Ich habe gehört, dass jemand in der Straße Knochenkäfige aufgehängt hat. Ich befürchte, dass diese verwendet werden, um meine Elfenfeen zu fangen und zu verderben. Bitte, du musst die gefangenen Elfenfeen... Und ich glaube, Tod war auch einer der ersten Schulen, die zuerst ihre Klinge bekommen haben. Das, was mich bei Eis richtig genervt hat, ist einfach, dass sie die so spät bekommen. Und ja, die Schuhe sind zwar jetzt nicht so gut. 2% Resi gegen Tod, aber ist akzeptabel am Anfang. Gegen Klapperknochen nachher zum Beispiel. Genau. Hier ist eine Holztruhe schon mal. So. Und ja, jetzt sollen wir Knochenkäfige öffnen. Waren da hinten sogar, glaube ich, aber ich mache immer von vorne nach hinten durch. Ist da sogar ein Todeszeichen drüber gewesen. Muss ich gleich nochmal gucken, weil das wäre mir auch mal, dass er... Ja lol, echt? War das schon immer so, da kam das jetzt mit dem Update? So, dann haben wir hier noch den letzten und wenn wir zurücklaufen, haben wir dann auch noch einen. Genau, dann ist hier der letzte, den wir brauchen. Jetzt gehen wir wieder zurück. Dann hätten wir den auch noch aufmachen können, den habe ich vergessen. Aber ja. Hui. Was haltet ihr eigentlich so von meinem Wizard-Kanal? Schreibt es mal in die Kommentare. Die deinen Namen ruft. Vielen Dank, dass du den Elfenfeen geholfen hast. Sie sind nicht wirklich böse, aber ihre Verderbnis lässt sie schlimme Dinge tun. Nun gibt es wieder Hoffnung und die Elfenfeen kann die Bewohner von Wizard City wie zuvor mit Magie und Freude beglücken. Das ist dein Verdienst. Ui. Eklig leben. Nein, aber... Ja, genau, reden wir jetzt mit ihr. Wir danken dir. Danke, bitte. Hier, nimm diesen Heilzauber als Zeichen meiner Dankbarkeit. Denk, wir müssen herausfinden, wer hinter dieser Verderbnis steckt. Zeren Nachtsang kennt den Einhornweg sehr gut. Er wird wissen, ob in meiner Straße ein finsteres Skelett steht. Wie ihr merkt, ich skippe so manche Sachen von den Texten, wenn man schon alles beim ersten Mal rausgehört hat. Und ja, ich glaube, 3 Schläge können wir rausnehmen. Shishima. So, da hinten ist ein Smith. Ah ja, genau, ich werde keine Nebenquests annehmen, Leute. Das mache ich, wenn dann privat, aber nicht in den Folgen, weil ich war noch nie so der Typ von
Nebenquests. Und ich setze mal hier ein Kreuz, also eine Markierung, ihr werdet wissen nachher warum. Und ja. Da hat es ein bisschen geleckt, tut mir leid. Ich hoffe, diese Folge leckt auch nicht so rum, weil ich weiß nicht, was mit der letzten war, weil auf meinem alten Kanal hat es nie so gespackt. Und ja. Aber schreibt mal auch in die Kommentare an Leute, die Wizard spielen, ob dieses Todeszeichen da schon immer dran war. Da oben dran an den Käfig. Und an den Käfigen. Sind viele Nekromanten unterwegs. Lol. Lady Auriel hat dich hergeschickt, damit du die Verderbnis der Elfenfeen untersuchst? Ich erzähl dir gerne alles, was ich weiß. Als die Dunkelelfenfeen auftauchten, hatte ich Lady Blackhope in Verdacht. Aber selbst sie hat niemals zuvor versucht, Elfenfeen zu verzaubern. Und dann haben die Elfenfeen von einem Gerippe berichtet? Natürlich! Das kann nur Klapperknochen sein! Ich bin hier aufgewachsen und kenne mich daher aus. Ich weiß nicht, welcher dunkle Meister ihm dabei geholfen hat, aber Klapperknochen hat den Turm meiner alten Freundin Delia bezogen. Finde ihn im Turm und verhindere, dass er weitere Käfige baut. Genau. Bitte, tu, was du kannst, um die Elfenfeen zu retten. Ja, das werde ich jetzt auch machen. Jetzt werdet ihr sehen, warum ich da eine Markierung gesetzt habe. Weil das ist der Turm von Klapperknochen. Und ja, dann haben wir uns so den Weg gespart. Du kannst uns nicht aufhalten. Das Verderben der Elfenfeen war nur der erste Schritt von Malisters Plan. Bald wird Wizard City fallen und es gibt nichts, was du dagegen tun kannst. Ach ja, die deutsche Synchro, die ist so schön, Kappa. Hier nehmen wir die Schläge nochmal rein und ja. Genau, los, Herr Krümel. Den werde ich auch mal trainieren später. Und ja. Ja, attacken wir erstmal so ein bisschen den Gehilfen. Ich finde es lustig, dass einfach der Gehilfe mehr Leben hat als Klapperknochen selbst. Aber ist ja jedem selbst überlassen. So, Attacke, Baum. Ich liebe Tod, Leute. Ich finde Tod eigentlich ziemlich cool, wie gesagt. So, da haben wir auch gleich unsere erste Elfenfee. Die Elfe kann raus. Und ja, ich werde die, glaube ich, einmal nur drinnen lassen, weil das reicht locker easy. Vor allem, wenn wir den Ghoul später noch kriegen. Da brauchen wir die Fee eigentlich gar nicht mehr. Aber zur Sicherheit kann man sie immer mal drin lassen. Ihr werdet ja mein Deck so in der Laufe des Let's Plays betrachten können. Hey, was, wie viel hat die denn noch? Ah, nie. Wir können ja mal den kopflosen Reiter spielen, wenn wir bis dahin noch überleben. Weil jetzt töten wir erstmal die Fee noch. Die macht aber nochmal eine Feuerkatze auf uns und hoffentlich keine, die viel Damage macht. Ja, ist okay gewesen. So. Weil dann seht ihr den auch mal, wenn ihr den nicht schon längst gesehen habt, was ich eigentlich denke. Und ja, so lange können wir ihn mal ein bisschen mit Schlägen ärgern. 5 Pips kostet der, Alter. Oh nein, wenn die jetzt 4 zieht, dann müssen wir ihn anders töten. Eieiei. Müssen wir gucken. Ich glaube, wir kriegen es sogar noch hin. Weil der hat noch keine Todesresistenz. Und ah ne, 4 kostet der sogar nur. Okay, dann greifen wir den jetzt mal an. Ich hoffe, das Tierchen verpatzt nicht. Ah, ja. Bitte nicht verpatzen. Ja, okay. Gewonnen, Leute. Snackt ihr den Kopf, Alter. Ich finde es schade, dass nur die Amis den in dem Pack ziehen konnten. Also, die hatten ja so eine verbesserte Version nochmal gekriegt. Ich hoffe, dass wir das an Halloween auch nochmal kriegen, damit wir unseren Tod dann nochmal aufbessern können. Und damit sind wir auch schon Stufe 4. Und wir haben sogar bessere Schuhe bekommen, die uns gleich 3 mehr Leben geben. Sehen zwar nicht so stylisch aus, aber das ist in dem Spiel eigentlich gar nicht so von Betracht. Vielleicht so später, wenn man durch ist, aber zwischendurch kann man das ja mal so lassen. Außer die Wasserwerkrüstung, die finde ich so hässlich mit dem Hut, die muss ich immer umnähen. Und ich habe ja auch für solche Fälle noch 700
84 Kronen übrig und ja. Seren, ich bin unterwegs, mein Kleiner. Oh, das wollte ich nicht. Hallo? Nein, hör auf. Danke. Du hast es geschafft! Ja, Mann. Hier ist der Einhornweg zwar etwas sicherer, aber wir haben es noch nicht überstanden. Mhm. Du solltest deinen Fortschritt Schulleiter Ambrose melden. Jo. Die Neuigkeiten über Klapperknochen könnten ihm helfen, herauszufinden, welches Unheil Wizard City heimsucht. Dann rüsten wir auch mal einen stärkeren Speer aus. Speer sag ich, Zauberstab aus. Aber was ist das? Diese offene Hand. Das zählt das als Angriff oder ja, muss ja, weil auf den anderen Stufen ist es auch drauf auf Stufe 5. Das ist echt komisch irgendwie geregelt jetzt. Und ja, schade, dass der Besen nicht dauerhaft ist, weil das hätten die echt mal ins Spiel einbauen können. Finde ich persönlich. Oh Gott, leckt das gerade. Aua, weil die Stadtmitte mal wieder so voll ist. In der nächsten Folge gehe ich mal in eine andere Sphäre. Und ja, dann geht's jetzt hier zu unserem Schulleiter. Glückwunsch. Wie ich hörte, konntest du die Elfenfeen von ihrer Verderbnis befreien. Schade, Doch Wizard City dass die Namen nicht ausgesprochen werden, aber alles. das wäre halt viel Arbeit gewesen, weil die hätten das so umprogrammieren müssen und dann hätte der Schulleiter das nochmal öfters einsprechen müssen und ja. Du erzählst dem Schulleiter, was du von Klapperknochen gehört hast. Malistaire plant also, Wizard City in die Knie zu zwängen. Das bedeutet nichts Gutes. Wir müssen weiter wachsam sein, damit Ja, seine üblen Pläne genau. nicht aufgehen. Dann würde ich sagen, nehmen wir jetzt nochmal diese Quest hier an. Schulrundgang und Entschuldige die ganze Befehl des Kommen wir zu Schulleiters. Verwende deinen Kompass, um den Tunnel nach Rabenhain zu finden. Die Häuser, gute wird Ja, und das skippen wir kurz, weil das ist die nächste Quest dann für das nächste Gebiet. Zeig Muldinger diesen Brief. Und sonst ja, lässt er dich nicht durch. oh Gott, oh, hat das. Lebens. Tja, okay. Dann sind wir jetzt schon mal hier angekommen und dann stellen wir uns mal zu den anderen hier. Und dann würde ich sagen, geht's hier nächste Folge. Oh Gott, buggen wir da drin. Nächste Folge weiter. Und ja, dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Bis dann, haut da rein. Ciao.